Gewisse Lieder von ihm sind einfach Meisterwerke, wo man nichts hinzufügen kann. Aus einem leeren Geigenkasten zieht er sein Instrument und der Kasten Das Rechtsverständnis oder die Sensibilität auf, was passiert der Welt und was hat es mit uns zu tun und was können wir dazu beitragen und wie funktioniert das System. Einfach sozusagen ihn als Denker außerhalb der Lieder habe ich eigentlich erst so in den letzten Jahren entdeckt. Aus einem leeren Geigenkasten zieht er sein Instrument und der Kasten verschwindet. Es ist das Lied von einem, der gar nicht mehr da ist oder einer, der am Anfang meint, er ist da, und dann tut er sozusagen Körperteil für Körperteil tut er verschwinden und zuletzt bleibt eigentlich nur das Lied. Und das hat natürlich auch etwas sehr Beängstigendes, aber das Grosse an diesem Lied ist eben, dass es einem erst am Schluss das Gefühl einem aufsteigt. Es kommt so ganz leicht und beiläufig über. Es kommt ja nicht so über eine Achtung, jetzt kommt das Lied über Verlust, sondern es wird einem einfach nicht so bewusst, dass eigentlich das Lied, obwohl es so leicht und beiläufig ist, auch eine extreme Brutalität hat. Also, was davon berichtet. Ich habe schon sozusagen am Anfang Welt gesehen, er hat in England studiert und hat sich nicht einfach nur über das Land definiert. Und ich denke, ja, darum habe ich irgendwie das Gefühl, das entspricht irgendwie auch seinem Geist, dass man da etwas Neues daraus macht. So lauschen wir dem Lied zunehmend unsicher. Ich habe auch wie so beschrieben, wie ich mir vorstelle. Und dann ist das so aus dem Jam aus und Programmieren aus hat sich das dann so entwickelt. Es war jetzt nicht irgendwie so gewesen, dass ich irgendwie von Anfang an so wie eine genaue Vorstellung hatte, wie das dann müsste tönen, das Cover, sondern das ist so entstanden. Es war so ein Prozess gewesen. Ich habe einfach gewusst, dass ich musikalisch, also dass das eine ganz andere Ästhetik muss haben, aber dass die Melodie versteckt, transformiert irgendwie muss vorkommen und dass wirklich der Text und das Gefühl, dass das also im Mittelpunkt muss stehen, aber dass es eben heute interpretiert wird und dass das halt auch anders muss klingen. Ein Lied ohne Wort.